Theodor Fontane. Gorm Grümme. König Gorm herrscht über Dänemark. Er herrscht die 30 Jahr. Sein Sinn ist fest, seine Hand ist stark. Weiß worden ist nur sein Haar. Weiß worden sind nur seine buschigen Brauen, die machten manchen stumm. In Grimme liebt er dreinzuschauen. Gorm Grümme heißt er drum. Und die Jarls kamen zum Feste des Jul. Gorm Grümme sitzt im Saal und neben ihm sitzt auf beinernem Stuhl Thyra Dannebod, sein Gemahl. Sie reichen einander still die Hand und blicken sich an zugleich. Ein Lächeln in beider Augen stand. Gorm Grümme, was macht dich so weich? Den Saal hinunter in offener Hall, da fliegt es wie Locken im Wind. Jung Harald spielt mit dem Federball. Jung Harald, ihr einziges Kind. Sein Wuchs ist schlank, blond ist sein Haar, blau-golden ist sein Kleid. Jung Harald ist heut 15 Jahr, und sie lieben ihn allbeit. Sie lieben ihn beid. Eine Ahnung bang kommt über die Königin. Gorm Grümme aber, den Saal entlang, auf Jung Harald deutet er hin und erhebt sich zum Sprechen, sein Mantel rot gleitet nieder auf den Grund. Wer je mir spräche, er ist tot, der müsste sterben zur Stund. Und Monde gehen. Es schmolz der Schnee, der Sommer kam zu Gast. 300 Schiffe fahren in See, Jung Harald steht am Mast. Er steht am Mast, er singt ein Lied, bis sich's im Winde brach. Das letzte Segel, es schwand, es schied. Gorm Grümme schaut ihm nach. Und wieder Monde. Grau Herbstestag liegt über Sund und Meer. 3 Schiffe mit mattem Ruderschlag rudern heimwärts drüber her. Schwarz hängen die Wimpel. Auf Brömsebromoor Jung Harald liegt im Blut. Wer bringt die Kunde vor Königsohr? Keiner hat den Mut. Thyra Dannebod schreitet hinab an den Sund. Sie hatte die Segel gesehen. Sie spricht. Und bangt sich euer Mund? Ich meld ihm, was geschehen. Ablegt sie ihr rotes Korallengeschmeid und die Gemme von Opal. Sie kleidet sich in ein schwarzes Kleid und tritt in Hall und Saal. In Hall und Saal. An Pfeiler und Wand Goldteppiche ziehen sich hin. Schwarze Teppiche nun mit eigener Hand hängt drüber die Königin. Und sie zündet 12 Kerzen. Ihr flackernd Licht, es gab einen trüben Schein. Und sie legt ein Gewebe, schwarz und dicht, auf den Stuhl von Elfenbein. Eintritt Gorm Grümme. Es zittert sein Gang. Er schreitet wie im Traum, er starrt die schwarze Halle entlang, die Lichter, er sieht sie kaum. Er spricht. Es weht wie Schwüle hier, ich will an Meer und Strand. Reich meinen rotgoldenen Mantel mir und reiche mir deine Hand. Sie gab ihm um einen Mantel dicht, der war nicht golden, nicht rot. Gorm Grümme sprach, was niemand spricht, ich spreche es. Er ist tot. Er setzte sich nieder, wo er stand. Ein Windstoß fuhr durchs Haus. Die Königin hielt des Königs Hand. Die Lichter loschen aus.